Biggie. Ich will nicht Frau sein, ich will nicht Frau sein. Biggie, du hast ein Ja, Herz ich spiele sie gebrochen. schon. Ich spiele eigentlich immer Frau, von dem Oh, her passt das. Rochelle. Also, willst du auf dem WC bleiben? Weg? Ja. Warum Schnell bist du, müssen abladen. ah, du bist aber richtig korrekt ins Frauen. Hey, ich bin sogar die Frau. Hätte ich nicht gedacht, Oh Mann. mein Gott, das ist sogar unabsichtlich korrekt So gewesen, ist ey. es jetzt. Ja, ciao zusammen. Swiss Mogli hier, freut mich, seid ihr alle zusammen da. Wie ihr alle zusammen könnt lesen im Titel, machen wir ein Bro-Up und für das haben wir selbstverständlich den No Biggles dabei. Biggie! Hey, Sag das mal geht etwas. ab. Hoi, Sally, Mogli, ciao, wie tut's? Was, habe ich vorher etwas gehört von Super Bro Up? Habe ich etwas gehört von Super Bro Up? Haben wir Super Bro-Up gesagt? Wir haben das Wildeste am Start. Das volle Paket, sensationell. Wir haben es geschnürt, das Millionenpaket. Und als Erstes möchte ich natürlich der wunderschön und immer sexy aussehende Knuddel begrüßen. Hoi, Knuddel. Und da ist er. Hä? Ah, oh! Ja, wunderschönen guten Abend, meine Damen und Herren. Mein Name ist Knut und ich bin wieder Swiss irgendwie so. Oh mein Gott, ich bin so aufgeregt! Ah, es wird riesig geil. Hey, riesig, riesig. Der Osten meets der Westen. Jetzt ist der Beste. Ja, das stimmt. Aber du weißt, Bern ist besser. Gut, okay. Hure Siech. Wir haben uns geholt, einen neuen Playvezianer, sozusagen. Und zwar haben wir geholt von den Green Gamers, der Vega. Hoi, Vega. Und da ist er. Hallo. Hey! Also eben, wir haben ja vorher herausgefunden, ich habe noch einen guten Übernamen. Oh ja. Oh, Ja. Weil ich bin ja made in Vagina. Ich habe vorher gerade gemerkt, dass ich tatsächlich noch die Usernamen drin hatte im Teamspeak. Das ist geil gewesen. Das wird die Ja, was ewig gibt's zu sagen? anhalten. Eben, wir sind ganz frisch dabei bei Playvetia. Jetzt seit gut einer Woche oder so. Und das ist, also unser offizieller Stream ist dann am Mittwoch. Aber heute bin ich jetzt schon mal ein bisschen reingegüchselt, wenn das mit Swiss Angry Noms so passt. Mal schauen, wie es rauskommt, oder? Ja, Schaut am aber Mittwoch rein, schaut rein, schaut rein. Genau. Wir Ja, werden dann könnt ihr mal reinschauen. zuschauen, wenn man richtig CS spielt. Okay, Habe ich das so war's CS auch gehört? gewesen. Ich habe so CS gehört, ich bin gerade triggert. Ich bin gerade triggert. Respektiert. Ja, was wir heute machen, ist eine ganz einfache Geschichte. Wir spielen heute ein gutes altes Left 4 Dead, ein Zombie-Gemetzel. Wir tun Paint the Walls Red, würde ich mal sagen. Schwierigkeitsgrad schwer, wir sind ja kein My Little Pony Stream. Hä? Ja. Da, aber die drei sehen ja hure sexy aus. Gell? Wow! Also für die, die das Spiel noch nie gespielt haben und noch nie mit dem Nobigi gespielt haben, die müssen jetzt sofort schauen, dass ihr ein Medipack nehmen könnt, weil Nobigi, der tut auch bei 89 Health, tut er grundsätzlich sein Medipack verschreissen und geht wieder eins nehmen. Und wenn du dann noch irgendwie 3 Health hast und am Zittern bist, ja. Ich prangere Das müsst ihr Oh, hey, es hat noch ein Medibag. Hat sich einer schon noch nicht richtig verraten? Nein, komm. Nice. Hure nice. Übrigens. Oh, wir haben einen! Hier, hier, hier! Oh, Ja, aber wieso kommst du runter? Ja! Nein, oh. Nein! Stirb. Der kleine Motherfucker hat mich genommen! RIP, Wo, RIP, wie? Biggie, ich sag es dir gar noch. Merci. Alter Oh, Schwede! Jesus Maria. Du, ich komm da noch ein Herzkasper über, ohne Scheiß. Hey, das Ja, ist im das Griff. ist ja in dem Da Game hinten, so. hinten so eine Gruppe. Hier hat mir jemand ein Medibag. Ich bin halb da. Da liegt eins! Wo? Gar nichts. Sollen wir es auch kurz reinziehen? Da. Hey, Vega, weg! Satan hat mir's wollen. Nein, ich hab's schon gesehen. Da liegt noch eins, hier. Da. Da hat's auch noch mal eins. Du, der Rocca meint, grad, Wissenschaftler haben herausgefunden, einer von vier hat noch Haar. Oh, Knut! Einer von vier hat noch Haar. Ah. Oh, Achtung, Charger! Easy Bash! Nein, alle hat er vermeidet, Mann. Alter, was ist das? Baboom! Da ist Chef aus dem Osten. Alter Schwede. Das ist der No Biggie Club. Ah ja, schau da. Das hier drin jetzt. Eine Tür macht das Spiel interessant. Du kommst da nicht rein. Du, dann nehmen wir das Weißt du was, ich einfach. komme jetzt in das hure Rita und dann packe ich das Satan. Geile Jetzt hab ich's Shit. geschafft. Knut ausschaffen. Absolut. Raus mit dem Satan! Aber das war ausschaffen, was da. Wisst ihr, das Problem ist, ich bin wie Herpes. Mir wird man nicht los. Also gut, Ja gut, das stimmt. Mogli! Mogli, wieso? Nein! Oh! Oh mein Gott. Ah, Schiff ist da, kein Problem. Los go! Alter. Los go! Los go! Der Weg hat echt ein sexy Viertel. Definitiv. Ja, ich hab so gedacht. Oh, der Dunger ist so eine Granny. Ein Granny, wo ich komme, yeah, la. Essen. Oh, fuck. Wieso? Scheisse Kann man mal irgendeinen, ich will mal einen guten Guess aus dem Chat. Warum verwirrt eigentlich immer der No Biggie? Hä? Ja, das ist. Oh. Ciao. Oh! Immer auf den Biggie. Naja. Also, Okay, vergiss es. Hey, Kopf, Ah, Mann. du bist schlecht. los. Alter Schwede! Gott verdammt! Oh! Heilige! Hey, hör auf, Giel, hör auf! Hey, nein, ich komm jetzt noch. Ah. Charger, Biggie. Oh, ah, ja. Ah, Oh! Der hat geil ausgesehen. hey, Au. nein, komm, das ist doch ein Verarschung, das Spiel nicht! Hey. Hä? Weißt du, er dreht sich instant auf rechts und zack, und dann bin ich charged. Dumme Biggles, gib mir das Hure. Los! Gib mir. Gang auf die Knie, gang auf die Knie! Niemals! Komm, Niemals! komm! Niemals würde ich mich an einem Berner. Zuerst musst du mir eins blöseln, eins blöseln. Nein, also hier. Ja, ich komme. Sind die hinter mir, Jungs? Nein, noch nicht. Noch nicht. Ich muss Was zuerst mich geht's? durchkämpfen, Mann. Ich kann ein bisschen weniger leben. Oh, fuck! Aua! Ich helfe dir! Ich glaube, wir haben dich. Oh, ich glaube, ich habe ihn triggert. Oh, triggert! Oh. Ich habe ihn triggert! Oh, Scheiße, Scheiße. Merci. Ich komm, triggert! Oh, der ist immer noch da. Ja. Aber der ist weg. Los! Ich nehme ihn! Warte, komm! Nut, da bist Ja, ich komme ja. Heiligen Zack da nochmal. Die Hure Berner, immer ein hure Stress. du! Ja, das sind halt die schnellen Berner hier. Junger Bursch. Aber das ist jetzt nochmal. Jawohl! Yes. Nice! Da fährt wahrscheinlich Biggie. Ich bin jetzt wieder da und würde sagen, make the stream great again. Das ist ja Oh mein gut. Gott. Aua! Aua! Knut, du hast nicht schmüseln jetzt. Du hast jetzt auf schmüseln mit dem jungen Bursch. Der hat mich Wer wollen, jetzt vorher eindeutig. mehr Liebe braucht, hat es bekommen. Knut hat gerade schnell oral gebraucht. hä? Was hat er im Zunge gegeben? Das Am ersten andere. Day? Ja, Nein, das macht kein Gesicht. er hat ein bisschen mein Ohr gespalten gehabt. Heiland Zack mal noch. Das Gebäude ist mein. Du, was hängt da einer Oh, vom der Stuhl? hängt ein bisschen im Stuhl. Dude! Alter, du hast kein PC, du, die PC ist aber Oh! Oh, da Mogli, hat's zeig aber dir, Drogen. schau da, der PC. Der Dude, Oh, hey. meins! So kannst du nicht gamen, Alter. Hat er so viel Pornos gemacht? Hey, schau mal, er hat so viel Pornos geschaut. Echt? Oh, Jesus Maria, schau da. Ja. Aber schau mal, wie sie... Wieso haben ihr den Monitor abgestellt? Ja, Du das willst ist ein nicht, bisschen, das ist nicht jugendfrei gewesen. ja, du Nein, willst ein okay, bisschen, was der geschaut hat, du Heilandsack. Oh, wer hat da noch Knaller abgelassen? Oh, hier kommen sie. Ich geh jetzt los. Ah! Alter, ich bin am Arsch. Jetzt kommt der Osten blasen! Los! Oh, viel Das habe ich ist das also Rot nicht. des Todes hier. Ja, oh, shit, Mann, ich bin nicht raus. Ja, ich komme Knut, ich kämpfe mich durch. Holy shit, was ist da los? Ich komme nicht raus. Aua! Ich komme nicht raus. Ah, jetzt. Jetzt. Ich kann dir nicht helfen. Giele, Giele. Ich bin raus. Ja, endlich. Ich bin Sag einfach... mal, was passiert hier? Ich weiss es aber noch gar nicht. Wir sind hier im Arsch. Ja, schon. Ja, da kommt er rauf zu drücken. Ja, da Arm um kommt er. Arsch. Ich bleib ganz oben, ich bleib ganz oben. Oh, ich hole mal ab. Wo ist das Fenster? Gott! Giele, Giele, Giele. Gut. Komm, mach Oh, Scheiße! Weg, weg, weg! Rennet, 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 rennet! Ja, mach die Tür zu, danke. Los, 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 los! Ich lauf rum, ich lauf rum, ich lauf rum. Okay, ja, zurück, zurück. Ganz hinten, ganz hinten. Ah, warte, ich kann ihn hier, kann ihn nehmen, kann ihn nehmen, kann ihn nehmen. Ah, er ist down. Ist Swiss gut. Bills Tank Selector. Gut. Ich bin tot fertig. Ja, gar nicht. Gar nicht, ja. Was? Wahnsinn. Ey, als ob ich einen Halbmarathon gesichert wäre. Vor allem sind Oh, etwa 57 Gott. Tanks gekommen. Holy Ja, shit. Wahnsinn, Wahnsinn. Ja, der ist recht. Es ist übel gewesen, du meine Güte. Alter, du. Merci vielmals, Vega, hast du entschieden da. Zack, kurz reinzudüsseln. Sensationell, Knut. Jo. Merci vielmals, Weltklasse gewesen. Und ich glaube auch, es ist wirklich der Wahnsinn, die huren Leute. Also eben auch bei uns von den Noobs sind ein paar dabei gewesen. Ich glaube, von allen zusammen ein paar im Chat gewesen und haben Lärm gemacht. Und ich glaube, das ist einfach das Geilste, was es gibt, wenn du einfach ein bisschen feiern kannst, dumm schnurren und gute Sachen ablassen. Und die Leute, das ist echt der Wahnsinn. Ich glaube, es ist wirklich der Wahnsinn. Wir sind uns das nicht so, ja, nicht so gewöhnt, sozusagen. Und darum ist es, feiern wir das sehr, sehr, sorry, haben wir nicht so können interagieren im Chat halt, aber das ist halt bei diesem Game definitiv Gar nicht, so. Zum Schluss, lasst noch ein Follow liegen, wenn ihr das noch nicht habt gemacht, bei Playvetia, selbstverständlich bei all den anderen Streamern, beim Knut, beim Vega auf dem YouTube-Channel, wo ich immer noch nicht weiss, wie er heisst. Ja, bei den Angry Noobs. Und ich würde sagen, beenden wir den Shit heute Abend. Wir kommen sicher wieder. Definitiv. Schönen ja. Hin. Habt's gut. Hey. Bis anderes Mal. Bye, bye. Genau. Adios. Ciao, ciao.